Hallo zusammen, willkommen zu meinem Kanal Mizukis Home. Ich bin Mizuki und heute erzähle ich euch, welche Gewürze und Soßen ich immer in Deutschland benutze. Außerdem möchte ich euch diese japanischen Gewürze ein bisschen erklären. Es ist wichtig, welche Gewürze man beim japanischen Kochen benutzt. Dieses Video soll auch als eine Zusammenfassung dienen für die weiteren Videos, denn viele Gewürze werden sehr oft benutzt. Wo man solche Gewürze oder Soßen in Deutschland kaufen kann, erkläre ich euch auch kurz am Ende dieses Videos. Über die Hinweise zum Einkaufen, die Verbindung der richtigen Menge der Gewürze und eine kleine Bitte von mir erkläre ich euch in diesem Video ab dem Zeitpunkt. Dann, los geht's! Sojasauce. Das erste Gewürz ist natürlich die japanische Sojasauce. Sojasauce heißt auf Japanisch Shoyu. Jeder kennt heutzutage Sojasoßen, aber wusstet ihr, dass es viele verschiedene Sorten von Sojasoßen gibt? Es gibt so viele verschiedene Sojasoßen in Japan, sodass ich in diesem Video nicht alles erzählen kann. Deswegen erkläre ich euch in diesem Video die wichtigsten Punkte, die ihr ein bisschen im Kopf behalten solltet. Japaner benutzen meistens zwei verschiedene Arten von Sojasauce. Diese heißen Koikuchi Sojasauce und Usukuchi Sojasauce, also dunkle Sojasauce und helle Sojasauce. Die dunkle Koikuchi Sojasauce ist eine kräftige, geschmacksintensive Sauce aus Sojabohnen und Weizen. Koikuchi bedeutet also auf Deutsch kräftiger Geschmack. Die Koikuchi Sojasauce wird oft in verschiedenen einzelnen Gerichten benutzt, zum Beispiel für Sushi, Sashimi und so weiter. Was ihr meistens in deutschen Supermärkten kaufen könnt, zum Beispiel die Sojasauce von Kikkoman, ist diese Koikuchi Sojasauce. Die helle Usukuchi Sojasauce ist eine helle, leichte Sauce aus Sojabohnen und Weizen. Usukuchi bedeutet also auf Deutsch leichter Geschmack. Die Farbe von Usukuchi Sojasauce ist im Vergleich zur Koikuchi Sojasauce ein bisschen heller und der Geschmack ist auch nicht so stark wie bei der Koikuchi Sojasauce. Diese Usukuchi Sojasauce hat aber mehr Salz als Koikuchi Sojasauce. Diese helle Usukuchi Sojasauce wird oft beim Nimono benutzt. Nimono sind japanische Speisen, bei denen Gemüse oder Fleisch in einer Gemüse gekocht wird. Ich werde euch noch in einem anderen Video zeigen, wie man Nimono kochen kann. Ich benutze aber gerne diese Usukuchi Sojasauce für alle anderen japanischen Speisen, weil ich aus Osaka komme. In Osaka bzw. in der Kansai-Region wird man oft dünner als in der Kanto-Region, wie in Tokio. Wir mögen einen milderen Geschmack. Wenn ihr Japanisch kocht, könnt ihr aber ruhig die dunkle Koikuchi Sojasauce aus den deutschen Supermärkten nehmen. Bei Nimono erkennt man schnell, ob eine Koikuchi oder Usukuchi Sojasauce verwendet wurde. Probiert am besten selbst aus, ob ihr lieber die dunkle oder helle Sojasauce mögt. Die helle Usukuchi Sojasauce kann man in Deutschland meistens in asiatischen Supermärkten kaufen. Die Usukuchi Sojasauce sind dort meistens auf Japanisch. Aber ihr könnt sie hieran erkennen. Usukuchi oder Usukuchi bedeutet Usukuchi. Dashi. Dashi ist eine Brühe, die aus verschiedenen Grundzutaten, beispielsweise Bonito-Flocken oder Seetang, besteht. Bonito-Flocken heißt auf Japanisch Katsuobushi und Seetang heißt auf Japanisch Kombu. Man kann dieses Dashi auch als kleinen getrockneten Sardinen machen. Diese kleinen getrockneten Sardinen oder andere Fischen nennen wir auf Japanisch allgemein Niboshi. Dashi ist also ein Fischsud und gibt der Speisen einen Fischgeschmack. Dashi wird also oft aus Bonito-Flocken, Seetang, Niboshi, Shiitake-Pilzen, Gemüse und so weiter hergestellt. Man kann zu Hause dieses Dashi selber machen, aber man kann es heutzutage auch einfach als fertiges Dashi kaufen.
Ich benutze in Deutschland meistens dieses fertiges Dashi, Dashinomoto als Dashi. Ich benutze also in meinen Kochvideos meistens dieses Instant Dashi. Das schmeckt auch sehr gut und viele Japaner in Japan benutzen auch dieses Instant Dashi meistens. Dieses Dashi macht Umami. Umami ist wichtig, um einer Speise einen leckeren Geschmack zu geben. Japaner sagen, dass man folgende 5 Geschmäcker braucht, um eine leckere japanische Speise zu kochen. Umami, Kanmi, Sanmi, Shiomi und Nigami. Alle japanischen Wörter haben am Ende Mi, zum Beispiel immer Mi. Diese Mi bedeutet auf Deutsch Geschmack. Diese 5 Geschmacksrichtungen sind die Grundlagen für jedes Essen. Umami wird hierbei als Geschmack von Glutaminsäure, Inosinsäure und Guanylsäure beschrieben. Ich habe aber keine Ausbildung zur Köchin gemacht und koche meistens Home Cooking Japanisch. Ausführliche Fragen könnt ihr an Google stellen. Hühnerknochenbrühe. Beim japanischen Essen wird auch oft Hühnerknochenbrühe benutzt. Sie schmecken aber anders als deutsche Hühnerbrühe. In Japan kann man solche Hühnerknochenbrühe kaufen, die Torigara Soup heißt. In Deutschland kann man die aber leider nicht kaufen, deswegen benutze ich immer eine sehr ähnliche Hühnerknochenbrühe, die man auch in Deutschland kaufen kann. Außerdem ist sie sogar günstig. Ich benutze immer diese Hühnerknochenbrühe. Das ist ein chinesisches Produkt, aber der Geschmack ist ähnlich oder fast gleich wie die japanische Hühnerknochenbrühe. Wenn ich in meinen Kochvideos Hühnerbrühe oder Hühnerknochenbrühe sage, benutze ich dann meistens diese Hühnerknochenbrühe. Mirin. Mirin ist ein süßer Reiswein, der aus Klebreis, Reismalz und Shochu besteht. Shochu ist quasi ein japanischer Schnaps. Mirin enthält also Alkohol. Wir sagen oft einfach Mirin. Aber selbst Mirin hat verschiedene Sorten. Honmirin ist ein pures Mirin und etwas brauner. Honmirin enthält ca. 14% Alkohol. Hingegen ist Mirin-Fu-調味料ist etwas gelber und heller. Mirin-Fu-調味料enthält unter 1% Alkohol. Links seht ihr Honmirin und rechts Mirin-Fu-調味料. Honmirin ist etwas dunkler und Mirin-Fu-調味料ist heller. Ich habe zufälligerweise zu Hause beide Typen von Mirin. Hier steht bei Honmirin Alkohol über 12,5% unter 13,5% und bei Mirin-Fu-調味料Alkohol unter 0,9%. Mirin ist meistens dafür benutzt, um die Soße glänzend zu machen. Teriyaki ist zum Beispiel ein gutes Beispiel. Ich habe übrigens ein Video von Teriyaki-Don gemacht. Dabei benutze ich auch Mirin. Ob man Honmirin oder Mirin-Fu-調味料benutzt, hängt davon ab, welche Speise man kochen möchte. Honmirin enthält mehr Alkohol, deswegen sollte man Honmirin für solche Speisen benutzen, die einmal unter Hitze gekocht werden. Denn die Hitze macht den Alkohol weg. Speisen ohne Hitze zu kochen, kann man dann mit Mirin-Fu-調味料kochen. Übrigens, man kann japanische Mirin bei asiatischen Supermärkten oder online kaufen. Aber ich habe bei Rewe oder Kaufland gesehen, dass man auch dort Mirin kaufen kann, aber die Marke ist anders. Ich kaufe meistens bei asiatischen Supermärkten, um originale japanische Mirin zu benutzen. Sesamöl. Auch Sesamöl wird beim japanischen Kochen benutzt. Ich denke, ich muss nicht ausführlich erklären, was Sesamöl ist, aber bitte benutzt solche braunen, gerösteten Sesamöl. Das ist wichtig. Sesamöl hat einen kräftigen Geschmack von Sesam und wird oft beim japanischen Essen für Teigtaschen oder Essen aus China benutzt. Miso. Miso ist heutzutage weltweit bekannt geworden, deswegen muss ich es wahrscheinlich ausführlich nicht erklären, aber ich erkläre kurz über Miso, weil Miso verschiedene Typen hat. Miso ist eine japanische Paste, die aus Sojabohnen oder Weizen besteht.
Miso wird oft für Miso-Suppen benutzt, aber es gibt noch viele weitere Verwendungsmöglichkeiten, beispielsweise Miso-Ramen. Es gibt viele verschiedene Miso-Sorten und Verwendungszwecke, die sogar Japaner nicht alle wissen können. Deswegen erzähle ich euch, was wir Japaner allgemein über Miso wissen, bzw. was wir zu Hause oft beim Kochen benutzen. Bei Miso unterscheiden wir oft zwischen den Farben. Dabei unterscheiden wir die folgenden 3 Farben: Weiß, Rot und Hellgelb. Und wir sagen jeweils Shiro-Miso für Weiß, Aka-Miso für Rot und Awase-Miso für Hellgelb. Shiro-Miso, also weißes Miso, ist hellgelb bzw. hat cremige Farbe. Aka-Miso, also rotes Miso, ist dunkel und ein bisschen rot. Der Geschmack von Aka-Miso ist am stärksten. Awase-Miso, also gemischte Miso von weißem und rotem Miso, ist hellfarbig. Shinshu-Miso ist bekannt für dieses Awase-Miso. Die Miso-Suppe ist eine der bekanntesten Speisen in Japan und wird sehr oft in Japan gegessen. Man kann diese Miso-Suppe als kleine Beilage zu einer Schale weißen Reis, einem gebratenen Fisch oder Salat essen. Ich werde euch in einem Video zeigen, wie man Miso-Suppe kochen kann. Tonkatsu-Soße. Tonkatsu-Soße ist in Japan eine sehr bekannte Soße, die aus Gemüse und verschiedenen Gewürzen besteht. Tonkatsu-Soße wird oft für solche Speisen wie zum Beispiel Takoyaki, Okonomiyaki oder Yakisoba benutzt, die aus Osaka stammen. Man kann die Tonkatsu-Soße auch selber machen. Wie man selber die Tonkatsu-Soße machen kann, habe ich bereits im Takoyaki-Video gezeigt. Es gibt außerdem ähnliche Soßen wie Tonkatsu-Soße. Oyster-Soße und Chuno-Soße. Oyster-Soße kennt ihr bestimmt. Die kann man überall in Supermärkten kaufen. Chuno-Soße ist eine Soße, die zwischen Oyster-Soße und Tonkatsu-Soße steht. Man benutzt manchmal diese Chuno-Soße. Aber das kann man in Deutschland oder in anderen Ländern nicht so einfach finden. Sogar bei asiatischen Supermärkten kann man das nicht einfach finden. Deswegen benutze ich in meinen Kochvideos diese Chuno-Soße nicht. Mentsuyu. Japaner benutzen gerne Mentsuyu. Men bedeutet auf Deutsch Nudeln und Tsuyu bedeutet Brühe oder Suppe. Mentsuyu benutzt man oft für Nudengericht und anderes mehr. Weil Mentsuyu wichtige Gewürze wie Sojasauce, Bonito-Flocken und so weiter enthält, kann man mit Mentsuyu alles einfach kochen. Leider kann man in Deutschland nicht einfach diese fertige Mentsuyu finden, deswegen vermeide ich diese Mentsuyu in meinen Kochvideos zu benutzen. Und ich zeige euch, wie man Mentsuyu selber machen kann. Ryorishu. Ryorishu, also Alkohol zum Kochen, wird auch beim japanischen Kochen benutzt. Ryori heißt Kochen und Shu bzw. Sake heißt Alkohol. Dabei benutzt man nicht normalen Alkohol, sondern Alkohol zum Kochen. Ryorishu ist ein japanischer Kochwein, aus der Reis, Reiskoji und Salz und so weiter hergestellt wird. Dieser Ryorishu wird oft benutzt, um den Speisen Umami zu geben und sie vollmundig zu machen. Ryorishu hat verschiedene Verwendungszwecke. Er entzieht den Lebensmitteln ein wenig den Geruch und gibt ihnen einen anderen Geschmack. In Deutschland kann man diesen Ryorishu bei asiatischen Supermärkten oder online kaufen. Aber es ist ein bisschen teuer. Ich versuche also in meinen Kochvideos ohne Ryorishu japanisch zu kochen. Mein Motto beim Kochen ist lecker, einfach und günstig. Einkaufsmöglichkeiten und Hinweise von mir. Damit ihr die Gewürze aus diesem Video auch selber verwenden könnt, möchte ich euch kurz erklären, wo ihr diese Gewürze kaufen könnt. Wenn man nicht in Düsseldorf oder Berlin wohnt, ist es noch schwieriger, japanische Zutaten zu kaufen. Sogar in Berlin kann man nicht alles kaufen. Ich kaufe meistens bei großen Edeka, online oder bei asiatischen Supermärkten wie Go-Asia. Sehr vieles kann man auch online japanische Zutaten kaufen. Ich habe bisher bei Daiyang asiatische Lebensmittel Taiyo Shokuhin, Shochiku und
nanuko.de japanische Sachen gekauft. Wenn man frische Fische und Meeresfrüchte kaufen möchte, kann man auch bei Hokkai Suisan kaufen. Daeyang asiatische Lebensmittel Taiyo Shokuhin und Shochiku befinden sich in Düsseldorf. In Düsseldorf gibt es sogar noch einen großen Asia-Supermarkt, der Hanaro-Markt heißt. Falls man nicht selbst in solche Supermärkte gehen kann, kann man also auch die Online-Shops benutzen. Ich habe die Links für die asiatischen Supermärkte und Gewürze, die ich in diesem Video vorgestellt habe, in der Videobeschreibung geschrieben. Falls ihr bei Amazon etwas kaufen würdet, freue ich mich sehr, wenn ihr das über die Links in der Videobeschreibung einkauft. Das sind Affiliate-Links. Ich bekomme dann eine kleine Belohnung von Amazon. Für euch kostet das aber nicht extra und ich sehe nicht, wer etwas einkauft. Das würde mir sehr helfen, weil Kochvideos sehr kostenspielig sind. Danke, ihr Lieben. Ich habe außerdem zum Kochen einen Hinweis für euch. Wenn ihr Japanisch mit meinen Kochvideos kocht, solltet ihr immer einen richtigen Esslöffel oder Teelöffel benutzen, wie ihr jetzt auf dem Video sehen könnt. Die Menge von Gewürzen könnten ein bisschen anders sein, wenn man solche normalen Löffel oder Teelöffel benutzt. Übrigens, ich habe meine Esslöffel und Teelöffel bei Amazon gekauft. Zudem, wenn man Flüssigkeit messen möchte, sollte man einen gehäuften Ess- oder Teelöffel verwenden. Für Pulvergewürze wie Salz oder Zucker sollte man mit einem gestrichenen Ess- oder Teelöffel messen. Ich habe in diesem Video erst wichtige Gewürze oder Soße vorgestellt. Es gibt auch noch mehrere Gewürze oder Soße in Japan. Wir benutzen natürlich auch Essig, Zucker, Salz, Pfeffer und so weiter. Leider kann ich nicht alles in einem Video packen, aber ich habe euch in diesem Video wichtige Gewürze und Soßen gezeigt, damit ihr beim Kochen von japanischem Essen leicht kochen könnt. Ich hoffe, dass das Video für euch hilfreich ist und ihr noch mehr Lust auf Japanisch habt. Ich koche in meinen Kochvideos meistens Home Cooking Japanisch. Japanisch ist einfach lecker. Bitte abonniert gerne meinen Kanal und wenn euch das Video gefallen hat, bitte gebt dem Video einen Daumen nach oben, dann würde ich mich sehr, sehr freuen. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Dann ciao! Save me, now I'm ready to be falling, to be living, come and save me, send the carpets and